Ein dritter Vorzug unseres Landes ist die Ergiebigkeit unseres Bodens. Frommer Hoffnungen voll streuen wir unseren Samen in die schwarze Furche, freuen uns jedes Regenschauers, der ihn schwellt, und jedes Sonnenstrahls, der ihn befruchtet. Sehen mit süßer Wonne das junge Grün, seine zarten Häupter aus dem dunklen Grunde hervorstrecken, sehen täglich die schwächliche Pflanze wachsen, schossen zur Ehre sich entwickeln, die Ehre mit einem Kranze weißer Blüten sich schmücken. Fröhlichen Mutes wandeln wir nun zwischen unseren goldenen Saaten. Fröhlichen Mutes führen wir die getürmten Fuder in unsere Scheuern, verbrauchen einen Teil unseres Vorrats für unsere Bedürfnisse und tauschen für unseren Überfluss alle jene Güter ein, die unser eigener Boden uns versaget. Ein vierter Vorzug unserer Heimat ist die Nähe des Meeres. Gewiss eine sehr wohltätige Nachbarschaft. Wohltätig für unsere Gesundheit. Denn dieses wandelbare Element ist, wie ihr sehet, keinen Augenblick in Ruhe. Unablässig wallt und wogt und strudelt es, nötigt vermöge seines mächtigen Zuges das tausendmal feinere und dünnere Element der Luft, seinen Strömungen zu folgen, und befördert auf diese Weise deren Frische und Federkraft zum höchsten Vorteile für jedes tierische Leben. Wohltätig ist die Nähe des Meeres für unseren Unterhalt. Würde nicht so manche zahlreiche Familie unseres Landes des Unterhalts ermangeln, wenn sie ihn nicht aus der Tiefe der See gewönne? Versorget diese unerschöpfliche Vorratskammer unsere Tische nicht mit so mancher schmackhaften und gesunden Speise, mit dem Lachs, dem Dorsch, dem Aal, der Scholle und dem Hering? Wohltätig ist die Nähe des Meeres für unseren Verkehr und unser Gewerbe. Es regt sich ein günstiges Lüftchen. Die eilig ausgespannten Segel schwellen, leicht und behende gleiten unsere flüchtigen Kieler auf dem glatten Element dahin und landen binnen wenig Stunden in dem gewünschten Hafen. Und wenn vom Reiz der Landschaft und von den malerischen Schönheiten der Gegend die Rede ist, müsste dann etwa unser stilles Land zurücktreten?